Hallo bei Ink Up Your Pen. Heute möchte ich euch mal wieder einen Parker Schreibset bzw. davon eigentlich nur den Füllfederhalter vorstellen. Und zwar geht es um dieses Set hier bzw. den Füllfederhalter hier in meiner Hand. Das handelt sich um den Parker IM Premium Twin Chiseled. Komplizierter Name. Aber wie immer will ich euch natürlich ein bisschen was zum Material dieses Füllfederhalters sagen, zum Aufbau, zu den einzelnen Komponenten. Über die Firma Parker, denke ich, braucht man nicht mehr viel zu sagen. Das ist bekannt und den will ich euch natürlich beschreiben, den Füllfederhalter. Dann machen wir Maße und Gewicht. Dann sage ich euch, was mir gut gefällt und was mir weniger gut gefällt am Parker IM Premium Twin Chiseled. Und zum Schluss ziehen wir ein kurzes Resümee und ich sage euch, was ich bezahlt habe, wo ich ihn her habe, wo ihr ihn bekommen könnt, was ihr ausgeben müsst und ob ich euch eine Kaufempfehlung gebe hier bei Ink Up Your Pen. Ja, so habe ich das Schreibset Parker IM Premium Twin Chiseled bekommen. Also da gehört dazu hier ein Kugelschreiber und dieser Füllfederhalter. Kugelschreiber, ja, funktional. Will ich jetzt nicht weiter drauf eingehen. Aber ich will euch nur zeigen, das passt hier gut zusammen, weil Kugelschreiber ist nicht, ich sag mal jetzt hier mein Kanal, sondern der gehört einfach zu dem Set dazu. Deswegen solltet ihr den hier mal gesehen haben, aber den packen wir dann gleich nebenhin. Ja, zu dem Füllfederhalter selber. Der sieht sehr edel aus. Hier wird auch deutlich, das sind zwei verschiedene Metallfarben. Das ist einmal so ein Gunmetal, würde ich sagen, und einmal ein Silbern. Mit dieser Maserung hier. Sieht sehr hochwertig aus. Können wir hier nochmal ein bisschen besser reinstellen, dass ihr das auch besser seht. So wird es hier nochmal deutlich. Da seht ihr auf dem Kappenrand schon Parker. Hinten hier die Bezeichnung des Jahrgangs, wann er hergestellt wurde. Und der typische Parker Clip, der ist auch sehr funktional, wie ihr hier seht. Also da gibt es gar keine Probleme. Und dieses, ich sag mal, zweifarbige Metall, das ist auch überhaupt nicht glatt. Das hat man hier irgendwie überzogen, sodass das super, super in der Hand liegt. Dieses Modell des Füllfederhalters, das ist seit 2006 erhältlich. Aber dieses veränderte Modell, da ist der Clip optisch verändert und ein bisschen tiefer angesetzt als beim Modell 2006. Das hier ist von 2009 und das ist, ja, ich sag mal, so ein High-End oder hochwertiger, ich sag mal, eine hochwertige Ausführung des IM. Das steht für Instant Message. Also da will man natürlich demonstrieren, dass man sehr schnell durch Abziehen der Kappe hier auch mal schnell eine Notiz machen kann. Ja, das ist so das Wesentliche, sage ich mal. Schauen wir uns den Füllfederhalter mal als Ganzes an. Ziehen wir mal die Kappe ab. Also hier hatte ich euch schon gesagt oder gezeigt. Hier steht drauf Parker mit Parker-Logo und die Jahreszahl. Dann hier dieses Chiseled, diese Metallmaserung, der funktionale typische Parker-Clip, der Kappenkopf, sehr schön gearbeitet, alles hochwertig, alles in Metall. Hier mit einer Innenkappe, Kunststoff-Innenkappe gefertigt. Also muss man sagen, wirklich sehr, sehr hochwertig. Schauen wir uns mal den Füllfederhalter an sich an. Schrauben wir hier mal den Schaft ab. Das Griffstück, das ist ein bisschen rutschig. Das ist auch so Metall, so gebürstetes Metall. Aber da muss ich euch sagen, das ist ein klein wenig rutschig. Wir haben hier die mit Parker gebrandete Feder. Es ist eine M-Feder. Typischer Tintenleiter. Hier könnt ihr das kleine M sehen, das die M-Feder bezeichnet. Ja, relativ unspektakulär auch, aber alles hochwertig verarbeitet. Ich habe hier einen ganz normalen Hongdian-Konverter verwendet. Der passt hier prima in diesen Parker.
und wollte da keine Tintenpatronen verwenden. Ich habe den Vintage gekauft. Den gibt es aber heute noch ganz normal zu kaufen. Das Set kostet so um die 80 Euro, was ich gesehen habe. Der Füllfederhalter allein, der liegt so ungefähr bei 40 Euro. Aber da variieren die Preise sehr deutlich. Das ist jetzt kein Set, was so einen einheitlichen Marktauftritt hat, sondern da müsst ihr euch einfach mal umschauen, was ihr da bekommt für euer Geld. Ja, es ist wie gesagt eins der Premium-Modelle des IM. Schauen wir uns den Schaft nochmal an. Auch hier sehr gut verarbeitet. Auch hier dieses Metall, das fühlt sich wirklich sehr, sehr hochwertig an. Ich muss das noch mal ein bisschen näher ziehen, dass ihr das noch besser seht. Schaut euch das mal an, das sieht richtig gut aus. Auch hier das Ende des Schaftes wirklich hochwertig verarbeitet. Da ist nichts scharf, da ist nichts irgendwie mit Graten dran. Also alles sehr, sehr gut verarbeitet, muss man sagen. Liegt gut in der Hand. Kann man wieder zusammenbauen. Ach so, ja, hier typische Metallgewinde auf Metallgewinde. Also auch da alles in Ordnung. Das Set schien mir wenig benutzt zu sein und hatte das, wie gesagt, bei eBay Kleinanzeigen gesehen. Und da fand ich es eigentlich ganz, ganz nett. Ja, so viel zur Beschreibung des Füllfederhalters. Und dann machen wir gleich mal Maße und Gewicht. Der Füllfederhalter wiegt hier, so wie ich ihn in der Hand halte, mit dem Hongdian-Konverter, aber der Parker-Konverter ist da ähnlich konstruiert. Insofern dürfte es kein wesentlicher Unterschied sein. Und auch mit der Tinte. Ich habe übrigens Parker Quink Blue Black verwendet hier. Das, denke ich mal, passt zu einem Parker Füllfederhalter recht gut. Wiegt er 32,2 Gramm. Im geschlossenen Zustand, so wie ich ihn jetzt hier vor euch hinhalte, misst er 13,9 cm. Das ist schon keine schlechte Größe, muss man sagen. Und schreibbereit, also in dieser Form, seht ihr, passt auch ganz gut in meine Hand. Da braucht man auch nicht irgendwie Sorge haben, dass man den unbedingt aufgesteckt verwenden muss. Misst er 11,8 cm, aber man kann ihn natürlich aufgesteckt verwenden. Und durch diese Kunststoffinnenkappe hat er hier auch einen ganz guten Halt. Ihr seht, da fällt nichts ab. Er wird dann natürlich recht groß und durch die Metallkappe natürlich auch ein bisschen kopflastig. Aber ist alles noch machbar. Mit 15,4 cm kann man auch diesen Füllfederhalter so noch verwenden. Und die Kappe hält auch sicher drauf. Was ich ganz schön finde, ich halte mal, wenn ich das so schließe, ans Mikrofon, damit das mal deutlich hört. Ich finde, das klingt sehr edel. Hat sich Parker wirklich Mühe gegeben. Ein schöner Füllfederhalter. Okay, so viel zur Beschreibung und zu den Maßen und zum Gewicht des Parker IM Premium Twin Chiseled. Und dann machen wir als nächstes den Schreibtest. Der Schreibtest. Wir haben heute hier vor uns den Parker. Hier gleich mal nicht. IM Premium Twin, gehört ein Kugelschreiber dazu, Chiseled. Die Tinte ist Parker Quink Blue Black. Ups. So schreibt man das. Das ist eine M-Feder. Stahlfeder selbstverständlich. Papier ist wie immer Clairefontaine. DCP 160 Gramm. Okay, so viel dazu. Und dann könnt ihr jetzt mal hören, wie der Füllfederhalter hier über das Papier gleitet.
Ihr habt es gehört, das klingt alles sehr, sehr gut. Da hat man keine Sorge. Das ist ein angenehmes Schreiben mit dieser M-Feder. Ich fasse den Füllfederhalter hier ein bisschen am oberen Rand des Griffstücks, weil der verjüngt sich nach unten so ein bisschen und ich mag eher die kräftigeren Griffstücke. Das mag daran liegen. Aber dieses glatte Gefühl hatte ich jetzt hier beim Schreiben nicht, muss ich sagen. Also ich finde es ein bisschen rutschig, aber jetzt nicht wirklich sehr, sehr unangenehm. Müsst ihr euch angucken, wenn ihr mit Metallgriffstücken Probleme habt. Jetzt haben wir einen Moment offen gelassen und dann schauen wir mal, ob er gleich anschreibt und wir versuchen schnelles Schreiben. Ja, sofort da. Ja, hier gibt es auch keine Probleme. Tintenfluss kommt jederzeit mit. Versuchen wir mal verkehrt herum zu schreiben. Geht auch. Klingt auch nicht unangenehm. Also, da denke ich mal, das ist dann so ein hier extra fein. Aber ansonsten muss ich sagen, Schriftbild, das ist durchaus ein M. Da kann man nichts sagen. Das passt hier ganz gut, denke ich mal. Von den Angaben her. Also, da gibt's keine Schwierigkeit. Dann gucken wir mal, ob wir ein bisschen Variation hier reinbekommen. Ja, hat er wieder ein kleines Anschreibproblem gehabt. Ja, wenn ich zu viel Druck ausübe, habt ihr gesehen, das ist hier. Aber man kann sagen, okay, so ein ganz klein wenig Variation ist reinzubringen. Aber da gibt dann die relativ kräftige bzw. harte Stahlfeder relativ schnell auf. Gucken wir uns den Tintenfluss nochmal an. Die Quink gilt nicht als besonders feuchte Tinte. Nichtsdestotrotz macht sie hier ein gutes Bild. Also insofern, der bringt schon ordentlich Tinte hier mit. Ja, so viel zum Schreibtest des Parker EM Premium Twin Chiseled oder dieses Schreibsets oder des Füllfederhalters aus diesem Schreibsets. Und dann sage ich euch als nächstes, was mir gut gefällt und was mir weniger gut gefällt. Was gefällt mir gut, was gefällt mir weniger gut am Parker EM Premium Twin Chiseled? Hier ist er nochmal. Hier ist nochmal der Kugelschreiber. Also mir hat gefallen der sehr gute Tintenfluss. Die M-Feder schreibt weich, ihr habt es gehört. Hat man keine Probleme. Ich mag diesen, ich zeige es euch hier nochmal, diesen satten Klang beim Schließen der Kappe. Das Metall ist super verarbeitet, fasst sich super an, muss ich sagen. Ihr seht es hier nochmal. Finde ich sehr, sehr schön. Ist sehr angenehm, den so in der Hand zu halten mit dieser Maserung, sage ich mal. Er ist optisch sehr schön. Das gefällt mir auch. Deswegen habe ich ihn mir geholt, weil ich dieses Muster sehr schön fand. Diese Premium-Ausführung. Das sind so die positiven Dinge des Parker EM. Was gefällt mir weniger? Ich hatte es euch auch gezeigt. Das Griffstück ist so ein bisschen, ja, schon so ein bisschen rutschig. Das gefällt mir nicht so gut. Ich habe durchaus auch mal Schwierigkeiten mit Metallgriffstücken. Und ihr habt es gesehen im Schreibtest, er hat manchmal Anschreibschwierigkeiten. Das ist ein zweiter Punkt, wo ich sage, okay, vielleicht liegt es an der Parker Quink, aber ein Parker Kugelschreiber, sage ich schon, ein Parker Füllfederhalter sollte natürlich auch mit Parker Tinte zurechtkommen, finde ich. Und insofern denke ich mal, ist das eher nicht die Erklärung. Ich habe gereinigt vorher, insofern dürfte da auch nichts Altes drin sein. Was bleibt, sind die Anschreibschwierigkeiten, die ihr gesehen habt. Die sind jetzt nicht dramatisch, aber sie sind zumindest da und sie bestehen. Und deswegen will ich es auch hier als negativen Punkt ansprechen. Ja, würde ich ihn mir wieder kaufen? Ich habe euch ja gesagt, ihr müsst ungefähr im Set 80 Euro rechnen. Füllfederhalter alleine 40 Euro. Ich habe ihn bei eBay Kleinanzeigen für ungefähr 20 Euro dieses Set bekommen. Das sieht aus wie New Old Stock, also sah unbenutzt aus meiner Sicht. Und für 20 Euro, ja, da kann man sich den holen.
Ich finde, es ist ein schöner Füllfederhalter. Es ist aber kein Must-Have, muss ich auch dazu sagen. Also ist angenehm, ist gut, aber nicht herausragend. Aber es ist ein schönes Set. Wer vielleicht ein Schreibset sucht und kommt günstig ran für 20 Euro, kann man jetzt aus meiner Sicht nicht viel falsch machen. Ja, wie seht ihr das? Habt ihr den IM in der Premium-Ausgabe oder vielleicht eine andere Ausgabe des IM? Teilt es mir in den Kommentaren mit und dann sehen wir uns das nächste Mal bei Ink Up Your Pen.